Hello friends, it's Florian Stollmayer. This is here the Vogelpfeifer, the bourbon of the Oktoberfest. He can make all kinds of bird sounds with his pipe. He also sells those. Let's listen a little bit. Right now he explains how to whistle with a pipe. Da vorne deine Membrane, das Heitel, das darfst man nicht zumachen. Weil wenn du das auch so zudeckst mit deinem Bläschel, drückst hin, blasst hin, machst du so, bang, haust den Ton nach hinten aus, verstehst du, hat der Unterhosen ein Loch, die kannst du wegschmeißen. Okay? Gescheite Unterhosen kosten 25 Euro. Okay? Außer die heutigen, die haben bloß noch einen Schnürl zwischen die Anspacken, die sind natürlich wesentlich billiger. Du kannst auch einen Schuhbeutel hernehmen. Meine Alte hat mir so eine hingelegt, hat gesagt, nimm mal so eine Schnürlhosen, gell? Ich hab die angezogen, sage ich, du, wunderbar. Da zwickt nichts, da druckt nichts, das ist wunderbar, gell? Ja, du, sauber. Dann hat es einmal pressiert, verstehst, bin ich auf Toiletten gerannt, hab die Hosen runtergezogen, du. Aber die Schnürl noch zwischen die Anspacken gehabt, da hat es sauber ausgeschaut. Ja, die sind gefährlich, du musst halt mit allen wissen, mit was du mit denen umgehst. Genauso ist es mit dem Pfeiferl auch. Schön, weil wenn du das kaufst und legst das bloß hier auf deinen müden Waschlappen und drückst das nicht an den Gaumen auf, du hast hier, bloß hier, machst du so, haust dir den Scheißdreck aus der Fussen aus, der flagt den Trick da unten geschissen, darfst du mir jetzt reinnehmen, kriegst mal und klein, so ist er, ja. Da war gestern noch einer da, der hat 5 Maß gehabt, gell, wo er gleich seine Zehen stehen lassen, hat einen Affen gehabt unter dem Vogel, ich hab mir was denkt dabei, hab da in das Gebiss ein Bläschel reingebaut, hier, dann machst du das mal auf. Siehst du das? Machst das mal auf, Bläschel raus. Und mit dem Zungenspitzel tust das du an den Gaumen auf. So. Da her. Da drückst du das auf. Dann geht's los. Sagst du Schule, Schuster, Schneider, Ziegenbock, Schade, kannst du auch sagen, geht auch. Dann machst du Amsel. Eine bläde Amsel, vielleicht Nachbarin. Eine Meise, gell? Eine Meise, ja jeder hat, bloß hören muss, das gefährlich ist, wenn du nicht hörst. Bei den meisten hörst du nicht, da ist es nicht gefährlich nachher, gell? Machst du so. Ein Bauernvogel, ein Lammvogel, bevor sie einen Knackbrot drauf haben, schlagt er drin bei den Gnädeln und bei der Sauce macht er so. Okay. Ein sauer Facke, wenn du dann Schweißel ziehst, macht er so. Ein Gams, wenn du auf die Berg bist, ein Gams pfeift auch, die machen so. Ein Pferdl, ein Ross, da brauchst du nicht misten, Stinger tut es nicht, ist wunderbar. Macht das so. Der Fünfer. Kannst du ein Spezial haben, Spezial kostet einen Fünfer oder 2 normale, aber du musst die nicht blocken, die halten nicht so lange. 2 normale auch einen Fünfer. Hello again, it's Florian Stollmayer. I really hope you have enjoyed my video about the Vogelpfeifer or Vogeljakob from the original Oktoberfest in Munich, Germany. Since over 30 years now, Horst and his son Tobias Berger from Zorneding near Munich run the Vogelpfeifer booths on the original Oktoberfest in Munich, Germany. They entertain the people with different bird and horse noises which they produce with their pipes. Between they tell some typical Bavarian jokes. You can buy the handmade pipes directly from their booth at the Oktoberfest in Munich. If you need more information on the original Oktoberfest in Munich, Germany, which is the biggest beer fest in the world, I would like to refer you to my book,
Florian Stollmayer's Quick Guide to the Oktoberfest, available on Amazon.com as paperback or ebook. So long, friends, or as we say here in Bavaria, Servus und auf Wiedersehen. Hello again, it's Florian Stollmayer. With over 6 million visitors each year, the original Oktoberfest in Munich, Germany is the biggest beer fest in the entire world. It normally starts on a Saturday, the second last week on September, and ends on German Unity Day or a day after, in the beginning of October. As a native Bavarian, I will give you an insider look on this mega event. For instance, how to travel there, what to order, what to wear, and so much more. Please check out my ebook or paperback called Florian Stollmayer's Quick Guide to the Oktoberfest online. It's available online on Amazon.com, BarnesandNoble.com, Apple Books and others. Please see the links below. So long, or as we say here in Bavaria, für Gott und auf Wiedersehen.